Hallo? Jessica Jones. Du betrügst. Du hattest jeden Vorteil. Einen Fehler nach dem anderen ließ man dir durchgehen. Du hast keine Selbstbeherrschung. Du hast keine Disziplin. Nur Ruhrgewalt. Was willst du? Bald bist du tot. Gregory Salinger. Er ist viel schlauer als wir beide zusammen. Da bin ich mir nicht sicher. Ich weiß wer du bist, das ist kein Geheimnis. Hast du keine Angst um deinen Schädel? Ich habe gerade so überlebt. Salinger war das. Holen wir ihn uns. Ich brauche deine Hilfe nicht. Und du nicht meiner. Die Polizei nahm einen unschuldigen Bürger fest. Ich weiß nur, dass es einen Preis hat, sich mit Wahnsinnigen anzufreunden. Jeder hat eine Geschichte. Einen Anfang. Einen Mittelteil. Ein Ende. Ich komme zu spät zur Arbeit. Als was? Als Einbrecherin? Weißt du was, Jess? Mach du es auf deine Art. Und ich mach es auf meinen. Ach kommst du da raus, ohne meinen Respekt zu verlieren. Ach Gott, das ist... Es ist mir scheißegal. Ich will, dass du akzeptierst, was du am meisten fürchtest. Dass sie sterben, damit du die Welt retten kannst. Nun fürchtest du, dass du sie alle enttäuscht hast. Und das hast du auch. Denn du warst nie und wirst auch nie eine Heldin sein. Ist man auch eine Heldin, wenn einen niemand dafür hält? Interessiert mich ein Scheiß, wofür man mich hält. Das ist nicht das, was du auch denkst. Du hast du dich, was du nichtądaust. Ich freue mich, was du auch. Du bist so. Ich générst du bist. Ich möchte dich. Ich möchte dich. Vielen Dank.